My name's Aaron, and my wife and I, we just moved back to Herrenhut this past November. Also ich bin Aaron und meine Frau und ich sind erst im letzten November wieder hierher nach Herrenhut gezogen. We were actually staff here with the YWAM base in Herrenhut from 2008 until 2014. Und wir waren Mitarbeiter hier in der Jugend- und Mission Base in Herrenhut von 2008 bis 2014. And we've been the last 6 years in Greece working with refugees. Und die letzten 6 Jahre waren wir in Griechenland und haben da mit Flüchtlingen zusammengearbeitet. And we, at this time of the year in Germany, are really missing the sun. That's Und the es truth. ist diese Zeit des Jahres in Deutschland, wo wir wirklich die Sonne vermissen. But today is nice, huh? Aber heute sieht es ja gut aus immerhin. And we also really missed blast ventilation. I'll have to say that too. This opening the windows. Und wir, Stoßlüften. Und wir haben auch wirklich das Stoßlüften vermisst natürlich. Yeah. But today I wanted to chat and talk a little bit about worship. Und heute würde ich ein bisschen gerne über den Lobpreis erzählen. And I've titled this message today, Worship, What God Really Wants. Und der Name der Predigt heute, ich sage Lobpreis, was Gott wirklich möchte. And worship is something very close to mine and my wife's heart. Lobpreis ist etwas, was ich und meine Frau sehr stark auf unserem Herzen haben. For us, it's really been this incredible journey that God's taken us on in the last 6 years. Für uns ist es eine unglaubliche Reise, auf die Gott uns mitgenommen hat, über die letzten 6 Jahre hinweg. God just through a series of events, going to Greece to work with refugees. Durch verschiedene Aktionen und Events sind wir nach Griechenland gegangen und haben da mit Flüchtlingen zusammengearbeitet. We went there to work with refugees and somehow we ended up starting a house of prayer. Wir sind dahin gegangen und haben mit Flüchtlingen zu arbeiten, haben aber irgendwie ein Gebetshaus gegründet. And we were in Athens for 4 years. Wir waren für 4 Jahre in Athen. The prayer house was begun and ongoing worship and prayer is still going on today there. Und wir haben das Gebetshaus gestartet und auch bis zum heutigen Tag ist da immer noch diese Gebets- und Lobpreiszeit. And then God called us to move to the island of Lesvos. Dann hat Gott uns dazu berufen, auf die Insel Lesvos zu ziehen. The place where you see people coming over on boats and that type of thing. This is the front lines. Und die Bilder, die wir kennen aus der Flüchtlingskrise, wie Leute in Booten über das Meer kommen, das ist sozusagen die Front davon. And you know, anytime you're in a moment of crisis, Und wisst ihr, jedes Mal, wenn wir in einen Moment von einer Krise kommen, refugee crisis, global crisis, egal ob es eine Flüchtlingskrise ist, es ist eine andere globale Krise, the temptation for the body of Christ is to just get busy working. das ist die Versuchung für den Leib Christi, dass wir uns anfangen, richtig beschäftigt zu werden und anfangen zu arbeiten. Because the need is so great. Weil so viel Not auf einmal da ist. And the temptation is just you spend hours and hours and hours working trying to meet these needs. Und es ist die Versuchung, dass wir Stunden und Stunden und Stunden arbeiten und probieren, diese Nöte zu beantworten. And as we were in Athens, we kept hearing about friends on the island of Lesvos who would go through what's called burnout. Und wenn wir in unserer Zeit in Athen haben wir immer wieder von Freunden gehört auf der Insel Lesvos, die eben ein Burnout erlitten haben. Maybe you've heard people talk about being burned out lately. Vielleicht habt ihr schon auch neulich von Leuten gehört, die sagen, sie fühlen sich ausgebrannt. It seems to be the latest fad in Christianity, to be burned out. Es scheint fast schon so der neueste Trend zu sein im Christentum, dass man Burnout hatte. And I actually think it's demonic. Und ich glaube, es ist was Dämonisches. I think it has nothing to do with the kingdom of God. Ich glaube, es hat nichts mit dem Königreich Gottes zu tun. Because his yoke is easy and his burden is light. Denn sein Last ist leicht und es ist tragbar. So we had a lot of friends on the island that were getting totally exhausted from all the work they were doing, and a lot of them went home. Und wir hatten viele Freunde auf der Insel, die komplett erschöpft wurden von der ganzen Arbeit, die sie gemacht haben und dann erschöpft nach Hause gegangen sind. And before we knew it, we felt like God was telling us to go out there and again start another house of prayer. Und bevor es uns wirklich aufgefallen ist, hat Gott uns schon berufen, dahin zu gehen und ein neues Gebetshaus zu starten. A place where people can get refreshed Ein Ort, wo Leute erfrischt werden and get refocused. und einen Fokus wieder auf Gott setzen können. So today we're going to talk about worship, what God really wants. Und deswegen reden wir heute über den Lobpreis, was Gott wirklich möchte. And I'm just going to start with one statement. Und ich würde gerne mit einer Aussage beginnen. Oh, I got to do this. That's right. See if this works. Yeah. Thank you. Dankeschön. Yeah, and then the statement is, we all worship something.
Und das ist die Botschaft, wir alle beten etwas an. I'll say it again. We all worship something. Ich sage es nochmal, alle von uns beten etwas an. It doesn't matter if you're a believer, if you're a Christian, Es ist egal, ob du Christ bist, if you're an atheist. ob du Atheist bist. Everyone in this whole world is worshiping something. Jeder in dieser ganzen Welt betet etwas an. There is something that is getting our love, our adoration, our affection. Es gibt eine Sache, etwas, was unsere Liebe, unsere Anbetung bekommt. And it might look different from the way we picture worship. Und vielleicht sieht es anders aus von unserem Bild, wie wir uns Lobpreis vorstellen. It might not be clapping or dancing or singing. Vielleicht ist es nicht ein Klatschen, ein Tanzen oder ein Singen. But God created humanity to be worshipers. Aber Gott hat die Menschheit dazu geschaffen, Anbeter zu sein. And down deep in who we are, we will find ourselves worshiping. Und ganz tief in uns drin werden wir entdecken, dass wir etwas anbeten. We were created to give our love, to give our affection to something. Weil wir dazu geschaffen sind, unsere Liebe, unsere Zuneigung etwas zu geben, jemandem etwas zu geben. So worship is a response to what we value the most. Und Lobpreis ist eine Antwort auf etwas oder auf das, was wir am meisten schätzen. And all of us have something that is really important to us. Und alle von uns haben etwas, was wirklich wichtig ist für uns. It might be money, Egal, vielleicht ist es Geld it could be our job, oder unsere Arbeit it could be our sports team, oder vielleicht unsere Sportmannschaft it could be gardening. oder vielleicht ist es Gartenarbeit. I put that in there for my wife. Das habe ich für meine Frau da reingetan. It could be music, Es könnte Musik sein, it could be entertainment, es könnte Entertainment sein, social media, soziale Medien. it could even be you. Es könnte du selbst sein. But we all have something in our life that's really important to us. Aber wir alle haben etwas in unserem Leben, was sehr, sehr wichtig für uns ist. It's the things that, when we're talking with people, Es sind die Dinge, über die, wenn wir mit anderen Leuten darüber reden, it's the things that we're talking about. es sind genau die Dinge, über die wir reden. It's the things that we're always thinking about. Es sind die Dinge, an die wir immer nachdenken. It's the things that are just consuming our mind and our life every day. Es sind die Dinge, die unser Leben konsumieren, unsere Gedanken konsumieren. And I also want to submit this to you, Und das will ich euch mitgeben. that it's the things that we are worshiping. Und dass genau das die Dinge sind, die wir anbeten. Now, let me just be clear right here at the very beginning Und ich will ganz klar von Anfang an sagen, that God does not mind if we have things in our life that we adore alongside of Him. dass Gott kein Problem damit hat, dass wir Dinge in unserem Leben haben, an denen wir gefallen haben, die nicht nur er sind. But He just has a really big issue if we adore them more than Him. Aber er hat ein sehr großes Problem damit, wenn wir diese Dinge mehr lieben, als wir ihn lieben. Just think about the things in our life that we adore. Denk mal an die Dinge in unserem Leben, die wir schätzen. Think about, maybe there's like this list we have of like, these are the things that are important to us. Vielleicht haben wir so eine Liste mit Dingen, die wichtig für uns sind. Is God at the top of that? Ist Gott ganz oben auf der Liste? Is He the one that we're spending all our time thinking about, all of our energy towards? Our schedule is revolving around Him. Everything we do, our money, it's all about Him. Ist er die Sache, über die wir am meisten nachdenken, in die wir unsere meiste Energie investieren, die das Zentrum von unserem Leben ist? Or is there something else there? Oder ist da noch etwas anderes an dem Punkt? And I just want to submit to you that, including myself, Und ich will es einfach euch mitgeben und ich tue mich da selber mit einbeziehen. there are times when I have to say that I think I replace God. Und es gibt Zeiten, wo mir auffällt, dass ich glaube, dass ich Gott mir mit etwas anderem ersetzt habe. Yeah, there are times when I can get so passionate about something that before long I realize this has come before God. Es gibt Zeiten, wo ich so leidenschaftlich über etwas werde, dass ich dann plötzlich merke, Moment mal, das ist höher gerutscht als Gott. And we've got to be really careful about this. Und da müssen wir sehr, sehr vorsichtig sein. Because whatever we choose to worship, Denn egal wofür wir uns entscheiden, was wir anbeten, we will become totally obsessed with. das wird uns komplett konsumieren. And whatever we become totally obsessed with, Und egal was uns komplett konsumiert, we will begin to imitate.
Und so wir werden probieren oder wir werden Stück für Stück das imitieren. And whatever we imitate, Und was wir imitieren, we will actually become. das werden wir werden. And maybe some of us today are not happy with the person that we are becoming. Und vielleicht sind manche von uns hier an dem Punkt, wo wir sagen, wir sind nicht froh über die Person, zu der wir gerade werden. And maybe we need to take a look at who is sitting on the altar of our heart, Dann müssen wir vielleicht einen Blick darauf werfen, wer auf dem Altar unseres Herzens sitzt. the throne of our heart. Oder den Thron unseres Herzens. We become what we worship. Wir werden zu dem, was wir anbeten. And the Bible talks about this. Und in der Bibel, die Bibel erzählt davon. In Romans chapter 1, he's talking about a generation in the last days. Im Römer Kapitel 1 redet er über eine Generation in den letzten Tagen. And it says that for although they knew God, Denn das heißt, denn obwohl sie Gott kannten, so these are people that know God, these are believers, these are Christians. das heißt, es sind Christen, This es is sind the- gläubige Leute, This is the church. es ist die Kirche. They neither glorified him as God, Heißt es, haben sie ihn noch nicht als Gott geehrt, nor gave thanks to him, haben ihm nicht gedankt, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened. doch es heißt, dass in ihren Gedanken in nichtigen Wahn verfallen sind und ihr unverständiges Herz verfinstert wurde. And although they claimed to be wise, they became fools. Und obwohl sie sich für weise hielten, sind sie zu Narren geworden. You know, they began thinking, hey, you know what, I know what's best. I actually know how to do this well. Sie haben angefangen zu denken, ich weiß, wie man es wirklich machen sollte. Ich weiß, was richtig ist. I know what's best for my life. Ich weiß, was das Beste für mein Leben ist. And they never glorified God or they never gave thanks to him, Und sie haben ihn nicht geehrt, ihn nicht gedankt and they became fools. und sie wurden zu Narren. And what they did is they actually exchanged the glory of the immortal God for images made to look like mortal human beings and birds, animals. Und was sie gemacht haben, sie haben die Herrlichkeit des unvergänglichen Gottes vertauscht mit einem Bild von vergänglichen Menschen und von vergänglichen Tieren. I want to focus in on that word exchanged. Und ich will einen Fokus setzen auf dieses Wort vertauscht. The Bible says that there's a generation coming in the last days that will make an exchange. Die Bibel erzählt von dieser Generation, die kommen wird, die etwas vertauschen wird. They're going to replace God with something else. Sie werden Gott mit etwas anderem vertauschen, ersetzen. And we might be saying, well, listen, you know, I'm not an idolater. Und vielleicht sagen wir, okay, ich bin kein Götzenanbeter. I don't have any statues in my house of reptiles, like the verse says. Ich habe keine Statuen von irgendwelchen Reptilien in meinem Haus, die ich anbete. Unless you're my son, he has quite a few dinosaurs. Vielleicht auch so, du bist mein Sohn, er hat ganz viele Dinosaurier. But that's not what we're talking about here. Aber wir reden nicht über solche Dinge. Again, what is the things that are taking priority in our life? What are the things that we're giving all of our love and affection and adoration and time to? Sondern wir müssen uns wieder fragen, was sind die Prioritäten in unserem Leben? Was sind die Dinge, denen wir alle unsere Liebe, alle unsere Zeit und Energie geben? What are the things that we're spending our money on? Was sind die Dinge, wofür wir unser Geld ausgeben? This is how we know what we worship. So werden wir erkennen, was wir anbeten. So just stop here. That was the introduction. Und das war die Einführung ins heutige Thema. Take a deep breath. Einmal tief einatmen. I know that was a little hard-hitting right at the very beginning. Ich weiß, es war vielleicht ein bisschen hart für den Anfang. And I was trying to think about, like, how could I lighten it up? Und ich habe überlegt, wie kann ich es vielleicht ein bisschen leichter machen. But my wife always tells me that Germans, they want it straight. You know, they want to get right to the point. Aber meine Frau sagt mir immer, die Deutschen wollen es ganz klar und direkt haben. And as an American, that's pretty tough for me sometimes. Und als Amerikaner ist das manchmal ein bisschen schwierig für mich. So I want to talk today about 5 things that I believe often we exchange the worship of God for. Und ich würde heute gerne über 5 Dinge reden, die Menschen ganz oft für die Anbetung Gottes eintauschen. And the first one is passions. Und das erste sind Leidenschaften. And these are those things on that list. Das sind diese Dinge auf der Liste. And we all have something. You know, we all have things in our life that we really love and adore. Und wir alle haben Dinge in unserem Leben, die wir wirklich lieben und schätzen. For me, I'm just going to be totally honest with you. Und für mich, ich will einfach ganz ehrlich sein mit euch, It's the NFL. für mich ist NFL, It's American football. ist Football. It's funny, but it's the truth. Es ist lustig, aber es ist die Wahrheit. I mean, I absolutely love it. Ich liebe es einfach. I'm thinking about it. Ich denke darüber nach. In fact, right now, the season is not even going on.
Jetzt gerade, es spielt überhaupt niemand, die Saison ist vorbei. But I find myself every day, I'm reading about my team. Aber dennoch, jeden Tag verbringe ich etwas Zeit damit, über mein I Team want to etwas zu know lesen. what is the current events, who are the new players coming in. Ich will wissen, was passiert gerade in der Liga, welche neuen Spieler kommen rein. You know, we're picking up new guys. I'm getting excited about that. Und unsere Mannschaft bekommt neue Spieler und ich werde ganz aufgeregt davon. And then in the fall, when season starts, game day, man. Und dann im Herbst, wenn die Saison anfängt und dann Spieltag ist, It might as well just be a national holiday. I mean, it's just the greatest day. das für mich ist eigentlich fast schon nationaler Feiertag. And I'm watching all the games Ich schaue alle Spiele an, for the whole season, you know. über die ganze Saison hinweg. I've even got a community of friends online. We're talking about the games. Ich habe eine Gemeinschaft von Freunden online und wir reden über die Spiele. And it's so much fun. Und es macht mir sehr viel Spaß. I mean, I love it. Ich liebe es. But if I'm not careful, Aber wenn ich nicht vorsichtig bin, I'm going to allow the thing that I really do love erlaube ich der Sache, die ich wirklich liebe, to move into a position in my heart that the world wants it to move into. dass diese Sache in eine Position in meinem Herzen geht, wo die Welt will, dass sie hingeht. If I'm not careful, I'll find myself investing in all my energies and all my worship into something that doesn't deserve it. Wenn ich nicht ganz vorsichtig bin, passiert es mir, dass ich ganz meine Energie und meinen Lobpreis in etwas investiere, was es einfach nicht wert ist. And when this happens, the NFL is no longer just American football that I love. It's actually become my God. Und wenn das passiert, dann ist NFL Football nicht nur eine Sache, die ich liebe, sondern wird zu meinem Gott. And you know, in the book of Psalms, we get this amazing picture of what worship is supposed to look like. Und im Buch der Psalme bekommen wir dieses wunderbare Bild, was Lobpreis eigentlich sein sollte. In 150 chapters, In 150 Kapiteln over and over and over, we see clapping of hands, sehen wir immer wieder das Klatschen, shouting, Schreien, lifting hands, dass wir unsere Hände, unsere Arme heben. which means for me, sometimes game night looks a lot more like worship than Sunday morning church does. Und dann passiert es manchmal, dass der Spieltag mehr nach Lobpreis aussieht als mein Sonntagmorgen. Come on, people, you know what I'm talking about. Ihr wisst, wovon ich rede. We're going to read about this in the Bible. Und wir wollen ein bisschen in der Bibel darüber lesen. In Deuteronomy, it says, do not follow other gods, the gods of the peoples of this world, the people around Im us. 5. Mose lesen wir genau, dass er sagt, und ihr sollt nicht anderen Göttern nachfolgen, den Göttern der Völker, die um euch herum sind. For the Lord your God, who is among you, is a jealous God. Denn der Herr, dein Gott, der in deiner Mitte wohnt, ist ein eifersüchtiger Gott. He's a jealous God. Er ist ein eifersüchtiger Gott. Man, I wish he would shout that way for me. Und ich wünschte manchmal, Gott, Mann, ich wünschte, er würde so für mich rufen und schreien. Man, I wish he would dance that way for me. Man, ich wünschte mir, dass er so für mich tanzen würde. You know, it's amazing. You know, so many people, we claim we just don't dance. So viele Leute sagen, wir tanzen nicht. But then we get around that thing we love. Aber dann kommen wir um diese Sache, die wir lieben. And we start dancing. Und wir fangen an mit dem Tanz. And again, guys, just to remind us, God doesn't mind us having these things. Und wie ich schon vorhin gesagt habe, Gott hat kein Problem, dass wir diese Dinge in unserem Leben haben. He just has a huge issue if they take a higher place than he does in our life. Er hat ein sehr, sehr großes Problem damit, wenn die wichtiger werden als er in unserem Leben. So what are the things that we exchange the worship of God for? Passions. And the second one is pride. Das heißt, die Dinge, die wir für die Anbetung Gottes eintauschen. Wir haben Leidenschaften angeschaut, aber Stolz ist eine andere Sache. What am I talking about here? Und worüber rede ich? It's like in our heart, we want to worship God, Es ist zum Beispiel, dass wir in unserem Herzen wollen wir Gott anbeten. but we're afraid of what people are going to think. Aber wir haben Angst davor, was Leute wohl denken werden. You know, they're gonna call me crazy. They're gonna think I'm nuts. Sie werden denken, ich bin verrückt. I mean, does that really bother us? Und interessiert uns das wirklich? Haben wir ein Problem damit? We're so concerned about what people think. Wir sind so besorgt darüber, was Leute denken werden. We actually really believe that everyone in the room is watching us. Wir haben wirklich das Gefühl, dass alle in dem Raum nur mich anschauen. And so we hold back because of that. Und deswegen halten wir uns zurück deswegen. And we take on what I like to call the Groomsman Pose, you know, in a wedding. Und wir nehmen die Bräutigam-Pose ein, die ich You know, we just stand there with our hands crossed like this. und wir stehen da mit unseren Händen überkreuzt.
You know, we might have some worship going on in our shoe, Und vielleicht ist ein bisschen Lobpreis in unserem Schuh, but somehow it just never gets into the leg, you know? aber es geht nie weiter ins Bein rein. Everything's in order here. Und alles hier ist schön in Ordnung. Alles in Ordnung. Alles klar. I remember the first time I ever raised my hands during worship. Ich erinnere mich an das erste Mal, wo ich meine Hände im Lobpreis gehoben habe. So I was a young kid, Ich war ein kleines Kind and I had grown up in a pretty conservative church. und ich bin in einer sehr konservativen Kirche aufgewachsen. But when I was around 7 years old, my family, they switched to a different church. Aber als ich ungefähr 7 Jahre alt war, hat meine Familie die Kirche gewechselt. And I mean, from the very first moment, the very first strike of the band, we realized this is a different culture. Und von dem ersten Moment, wo die Band angefangen hat zu spielen, haben wir gemerkt, okay, hier ist etwas sehr, sehr anders. We went from standing when they told us to stand, opening up the book and reading what's on the book, and sitting down when they tell us to sit down. Wir sind von dem gegangen, wo wir aufstehen, wenn sie uns sagen, dass wir aufstehen sollen, von dem Buch aufschlagen, von dem wieder hinsetzen, wenn sie es sagen. To suddenly no one telling us to do anything, and they just start playing music. It's not in a book, it's up on a screen. It sounds like rock music, and everyone's dancing, lifting their hands and going crazy. Zu einer Kultur, wo plötzlich die Musik anfängt zu spielen, niemand ein Wort sagt, was wir machen sollen, die Lieder nicht mehr im Buch sind, sondern plötzlich auf der Leinwand und alle Leute um uns herum tanzen zu einer Musik, die sich wie Rock anhört. And you know, when you're a small kid, there's no way of hiding your amazement at people. Und wenn du ein kleines Kind bist, bist du nicht in der Lage, deine Aufregung zu verstecken. As adults, we learn over time not to stare. Und als Erwachsene lernen wir, dass wir Dinge oder Leute nicht anstarren But sollen. as kids, we just have big time staring problems, you know? Aber als Kinder, das interessiert uns nicht. Wir starren einfach Leute an. I remember I would go to church and I would just be staring at people like, Ich wow. würde in die Kirche gehen und habe Leute angestarrt und denke, So I remember the first time I ever raised my hands during worship. und da erinnere ich mich an das erste Mal, wo ich im Lobpreis meine Hände gehoben We had habe. been in this church for a couple years. Für ein paar Jahre waren wir dann zu dem Zeitpunkt dieser Kirche. I joined the youth group. Ich war Teil der Jugendgruppe. And by this point in my life, like I'd been around it a lot now. Und zu diesem Zeitpunkt in meinem Leben habe ich schon viel mitbekommen. And I had this desire. I mean, I loved God. I had this desire to like show him something that I love him. Und ich habe Gott geliebt und ich hatte dieses Verlangen, ihm etwas zu zeigen, ihm zu zeigen, dass ich ihn liebe. And I thought, man, I want to raise my hands during worship. Und ich dachte, ich glaube, ich will meine Hände hochheben im Lobpreis. But I was so embarrassed, you know? It's like, Aber ich habe mich so geschämt. you know? So we were at this youth conference, Und wir waren in dieser Jugendkonferenz and it was just the perfect setting. und das waren die perfekten Umstände dafür. Everyone out here was in the darkness, Alles war ganz dunkel and everything on the stage was under the lights, aber nur die Bühne hatte Licht. and the music was so loud no one could hear anyone sing anyways. Und die Musik war so laut, niemand hat irgendjemanden singen hören. And my whole youth group were sitting on the same row. Und meine ganze Jugendgruppe saß auf einer Reihe. Worship began, and I got it. I was like, I'm going to lift my hands now. Und der Lobpreis fing an und ich habe gesagt, okay, jetzt, ich werde meine Hände hochheben, meine Ja, Arme just- heben. Doing really slowly. Und ganz langsam. Yeah. You know what I'm talking about? Ihr wisst, wovon ich rede. And I'm giving my hands up, Und ich habe meine Hände and I'm hochgemacht looking around, und ich schaue umher. convinced that everyone's looking at me. Und ich bin überzeugt, dass alle mich nur anschauen. No one's looking at me. Und keiner hat mich angeschaut. They don't care about me. Sie juckt's nicht, was ich mache. It's about the Lord here. Es geht um den Herrn. And sometimes we can get so concerned about what people are going to think Und manchmal machen wir uns so viel Gedanken darüber, was Leute denken, that we hold back. dass wir selber etwas zurückhalten. And in the book of John, it talks about this. Jesus addresses this. Und im Johannesevangelium spricht Jesus darüber. It says, yet at the same time, many, even among the leaders, believed in him. Und es heißt, dass in derselben Zeit viele, sogar von den Obersten und Pharisäern, an ihn glaubten. But because of the Pharisees, they would not openly acknowledge their faith for fear they would be put out of the synagogue. Aber es heißt, dass sie wegen den Pharisäern ihn nicht bekannt haben, weil sie Angst hatten, aus der Synagoge ausgeschlossen zu werden. For they loved human praise more than the praise from God. Denn die Ehre der Menschen war ihnen lieber als die Ehre Gottes. Man, let that not be said of us, huh? Und ich hoffe, dass
dass das nicht über uns gesagt werden kann. I just love this story of David, you know. Und ich liebe die Geschichte Davids. You know, I mean, he is the king. Er ist der König. And he just is so pumped that the presence of the Lord is coming into his city. Und er freut sich so sehr, dass die Gegenwart Gottes in seine Stadt hineinkommt, That he just gets off his horse. dass er von seinem Pferd absteigt. You know, it's a procession that they're leading the presence of God into the city. Und It's a big thing. Und es ist ein ganzer Zug, also dass er die Gegenwart Gottes in die Stadt hineinführt. Everybody who's somebody is on a horse. Alle Leute, die etwas von sich halten, sind auf einem Pferd. And David's on the ground. Und David, der König, geht auf den Boden. And he's taking off his royal robes. Und er nimmt seine königlichen Gewänder ab. I mean, everything that would make him recognizable as king, he removes it. Alles, was ihn sozusagen als König auszeichnet, er legt es nieder. I'm not going to steal any glory from God here. Und er sagt, None. ich werde mir keine Herrlichkeit von Gott wegnehmen. And he just comes into the city and he is dancing. He is so excited. Und er kommt in die Stadt und er fängt an zu tanzen, weil er sich so freut. And he doesn't care what anyone thinks. Und er juckt überhaupt nicht, was die Leute um ihn herum denken. He gets home and his wife, she definitely had something to say. Er kommt nach Hause und seine Frau, die hatte sicher etwas zu sagen. And I love what he says to her. Und ich liebe, was er sagt. He's like, man, you think that was something? Und er hat gesagt, du denkst, das war etwas? He's like, next time I'll become even more undignified than this. Er hat gesagt, nächstes Mal werde ich mich noch mehr blamieren. Because he's worthy. Weil er es wert ist. Amen? Amen. Sorry. I get passionate about stuff like that. Und das ist etwas, wo ich sehr leidenschaftlich werde. So, what is the next thing that sometimes we exchange for the worship of God? Und was ist eine weitere Sache, die wir manchmal für die anstelle der Anbetung Gottes haben? And this is a word that maybe most of us don't know, Und es ist vielleicht ein Wort, das viele von uns nicht kennen. but it's called hedonism. Und es ist der Hedonismus. And hedonism is the belief that pleasure or happiness is the goal of life. Und Hedonismus ist die Überzeugung, dass Vergnügen oder Glück das Ziel des Lebens ist. And you know, we're living in a hedonistic culture right now. Und wir leben in einer hedonistischen Kultur. Civilization is being mastered by this. Und unsere Zivilisation um uns herum wird von diesem Denken regiert. It's how we measure our life. We measure our life based on, does it feel good or does it not feel good? Wir bewerten unser Leben anhand dessen, ob es sich gut oder eben nicht so gut anfühlt. And it leaks into the church. Und das kommt auch langsam, leider sickert es in die Kirche hinein. Do you feel good about that or do you not feel good about that? Hast du ein gutes Gefühl, fühlst du dich gut damit oder nicht so gut? And you know, we don't have morals anymore. We have feelings. Und wir haben keine Werte, keine Moral, wir haben Gefühle. We don't have choices. We have feelings. Wir haben keine Entscheidungen mehr, sondern Gefühle. Don't judge me. This is how I feel. Verurteile mich nicht, ich fühle mich halt so. You ever heard someone say that before? Habt ihr schon mal gehört, wie das jemand sagt? And this is not a good way to live our life. Und es ist keine gute Art und Weise, wie wir unser Leben leben sollten. Our feelings cannot be trusted. Denn wir können unseren Gefühlen nicht vertrauen. Now, don't get me wrong, feelings are absolutely wonderful. Und wieder, versteht mich nicht falsch, Gefühle an sich sind unglaublich wunderbar. I mean, there is nothing better than being in a worship service like this morning. Wonderful. Und es gibt nichts Besseres, in einem Lobpreiszeit zu sein, wie zum Beispiel heute Morgen. And in the worship service, you just begin to feel the presence of the Lord. Und im Lobpreisgottesdienst fängst du an, die Gegenwart Gottes zu spüren und zu fühlen. It's great. Es ist großartig. And we have songs that talk about that. Und wir haben Lieder, die darüber singen. But let me just get something straight right now. Aber ich werde was ganz klar machen. This is not our goal, Aber es ist nicht unser Ziel, that we would get the feelings in worship. dass wir bestimmte Gefühle bekommen im Lobpreis. No, we are here to give him what he deserves, whether we feel like it or not. Wir sind hier, um ihm zu geben, was ihm gehört, egal ob wir uns danach fühlen oder nicht. And this is what it looks like, okay? I'm just going to give you an example of kind of what I'm talking about. Und ich will euch ein Beispiel geben über was ich rede. You know, it's the, well, I don't like this song. Es ist das Lied mag ich nicht. You know, those instruments need to quiet down a little bit. Oder die Instrumente sind so laut, es muss leiser sein. These are the things that get in our way from diving in to intimacy with him. Es sind diese Dinge, die uns davon abhalten, wirklich komplett in die intime Beziehung mit ihm hineinzutreten. I'm ready for the worship, but this praise stuff has just got to go.
Aber ich bin bereit für einen Lobpreis, aber das muss einfach, ja, dieses Gebetszeug muss weggehen. Those kids flying those flags, man, they're whacking my mother-in-law. She's coming out of the bathroom. Und dann diese Kinder mit ihren Flaggen, die lenken mich so ab. True story. Und das ist ja, wahre Geschichte, dass man meine... And this is a concept that we need to understand. Und es ist ein Konzept, was wir verstehen müssen. In Hebrews it says this, it says, through Jesus therefore, let us continually. Und es heißt eben, dass wir nun durch ihn, durch Jesus beständig, Continually, not when we feel like it, but continually, dass wir auf eine beständige Art und Weise, nicht nur wenn wir uns dann auch fühlen, offer to God a sacrifice of praise. dass wir nun Gott beständig ein Opfer des Lobes It's darbringen better sollen. when it costs me something. Es ist besser, wenn es uns etwas kostet. You know, we push through our feelings and we give God what he's worthy of. Und es ist, dass wir einfach mal ab und an durch unsere Gefühle hindurch pressen müssen, um Gott das zu geben, was ihm You gehört. say, well, you know, I don't worship that way. It's not my personality to worship like that. Und vielleicht sagst du, es ist okay, ich bete ihn nicht auf diese Art und Weise an, das ist nicht meine Persönlichkeit. But what if it's God's personality? Aber was ist, wenn es Gottes Persönlichkeit ist? What if God likes it? Was ist, wenn Gott es gefällt? You know, we don't love people based on what we like. Wir lieben Leute nicht nur aufgrund dessen oder auf die Art und Weise, wie wir es vielleicht mögen, No, we find out what their love language is. We find out what they like and we serve them. We love them that way. sondern wir schauen, was die Leute für Liebessprachen haben, was ihnen gefällt und lieben sie auf diese Art und Weise. What is God's love language? Und jetzt, was ist Gottes Liebessprache? We can talk about that another time. Darüber reden wir mal wann anders. So what is another thing that I feel like we often exchange the worship of God for? Und eine andere Sache, die wir ganz oft anstelle der Anbetung Gottes haben, ist Passions, pride, hedonism, and then the next one, religion. wir haben Leidenschaften angeschaut, Stolz, Hedonismus und das nächste ist Religion. And I got to say, I didn't want to use this word religion. Und ich muss sagen, ich wollte das Wort eigentlich nicht benutzen, I just couldn't think of a good word. aber ich habe kein besseres Wort dafür So gefunden. maybe you guys can help me with it later. You can tell me if you figured it out. Das heißt, wenn ihr ein besseres Wort dafür habt, könnt ihr es mir gerne später sagen. The English word that I could think of was spectator. Und das englische Wort oder das Wort, was mir dazu noch eingefallen ist, ist vielleicht Beobachter oder Zuschauer. It's like the one sitting in the stadium watching what's going on the field. Es sind die im Stadion sitzen und schauen, was unten auf dem Feld vor sich geht. And what I'm talking about here with religion is the belief that I'm worshiping if I just show up. Und wenn ich über Religion rede ich von dem Glauben, dass ich anbete, nur weil ich da bin. You know, I can be here and just watch, and that counts. Ich kann hier sein und zuschauen und das zählt schon. And you know, I know often in church language we call this the worship service. Und manchmal in der Kirchensprache, in der christlichen Sprache nennen wir das den Lobpreis-Gottesdienst. But we didn't mean for it to become something that we watch. Aber es war nie dazu gedacht, dass es etwas ist, wo wir nur Zuschauer sind. Remember what we already said, worship is a response to what we value the most. Erinnere dich an was wir gesagt haben, dass Lobpreis eine Antwort ist auf das, was wir am meisten lieben und schätzen. We're not just supposed to spectate, we're supposed to participate in this. Wir sind nicht nur dazu berufen, zuzuschauen, sondern wirklich Teil davon zu sein. You know, my wife, her name is Susie. Und meine Frau, ihr Name heißt Susi, She's German, she's from Erzgebirge. Deutsch aus dem Erzgebirge. One of the first words I had to learn was Glück auf. Und eines, was als erstes, was ich lernen musste, war Glück auf. And you know, when I married her, Und als ich sie geheiratet habe, what if I just sat down Susie in a side room right before we got married and I said this to her? was ist, wenn ich Folgendes zu Susi gesagt hätte, kurz bevor wir geheiratet haben? Susie, I just want to let you know I love you. Susi, ich will dich einfach nur wissen lassen, dass ich dich liebe. But it's really not my personality to tell people that I love them that much, so you're probably not going to hear me say it a whole lot. Also es ist aber einfach nicht so meine Persönlichkeit, dass ich Leuten viel sage, dass ich sie liebe. Also stell dich mal darauf ein, dass du es nicht so oft hören wirst von mir. You know, I'm not a touchy-feely guy. I don't really like hugs and kisses and that type of thing. But I'm just going to tell you right now, I love you.
Und ich weiß, ich bin nicht so der so Berührung mag und so, aber ich wollte jetzt einfach mal einmal sagen, ich liebe dich wirklich. And if it goes a long time and you haven't heard me seen me show you any love or heard me say it in a while, Und manchmal kann es, wenn es mal passiert, dass du für eine lange Zeit diese Liebe nicht so spürst und ich es mal nicht sage oder es dir nicht so zeige, just know that in my heart, I love you. dann kannst du einfach wissen, dass in meinem Herzen ich dich liebe. And you know, like we do the same thing with God. Und die Sache ist aber, so machen wir es mit Gott. It's never going to work, right? Und es wird aber nicht funktionieren. It's like, oh, I love God. Oh, ich liebe Gott. Yeah, he's in my heart. Er ist in meinem Herzen. No, he wants us to show how much we love him. He wants us to express our love to him. Nein, er will, dass wir ihm zeigen, wie sehr wir ihn lieben, dass wir unserer Liebe einen Ausdruck verleihen. Well, God knows I love him. No. He wants to hear it. Aber Gott weiß doch, dass ich ihn liebe. Aber das ist nicht der Punkt. Er will nämlich hören, dass wir es ihm sagen. James 4:8 says this. In Jakobus 4,8 heißt Folgendes. It says, draw near to God and he will draw near to you. Das heißt, naht euch zu Gott, sodass er sich zu euch naht. We draw near to him. Wir kommen ihm nahe. And then he draw near to us. Und dann kommt er nah zu uns. I thought I had already said it. Yeah, I mean, but you know, maybe some of us we're in a process right now where we're waiting on something from God. Vielleicht sind wir an einem Punkt, an einem Prozess, wo wir auf Gott warten, etwas von ihm wollen. And I just want to encourage you that actually God has already made his move towards you. Und ich will euch ermutigen damit, dass Gott seinen Schritt schon auf euch zugetan hat. In fact, he demonstrated his love for you in a greater way than you're ever going to demonstrate your love for him. So, ich würde sogar sagen, dass er seine Liebe schon auf eine Art und Weise ausgedrückt hat, wie ihr es nie wieder zurückgeben könnt. God sent his son to die for you, so he could be close to you. Gott hat seinen Sohn gesandt, um für euch zu sterben, dass er To nah bei uns, bei dir, bei mir sein kann. And now it's our move. Und jetzt ist gerade, es ist unser Zug. Now we respond to God's first step towards us. Jetzt ist es unsere Aufgabe, auf Gottes Schritt zu antworten And we draw near to him. und nah zu ihm zu kommen. And then what's so amazing is there's so much more to him than what we thought. Und das Großartige ist, dass es so viel mehr an ihm ist und von ihm gibt, als wir gedacht haben. Just when we thought we knew everything, we draw near to him, and then he comes even closer to us. Gerade wenn wir denken, dass wir schon sehr nah bei ihm sind, wenn wir den Schritt auf ihn zumachen, kommt er sogar noch näher. We need to make our move, right? Und wir müssen uns den Schritt wagen. What would happen? Let me just ask this question. Lass mich diese Frage an uns stellen. Would your year be any better this year if God decided to just come close to you? Wäre dein Jahr, dieses Jahr besser für dich, wenn Gott sich entscheiden würde, näher zu dir zu kommen? Of course it would. Natürlich. So what are we going to do about that? Und jetzt, was machen wir damit? We got to make our move. Wir müssen unseren Schritt wagen. And you know, what an amazing time to do it. Und was für eine großartige Zeit, das zu machen. You know, Jesus-Haus, they're hosting this amazing fire on the altar for the next 6 months. Und über die nächsten 6 Monate haben wir beim Jesus-Haus das Feuer auf dem Altar. For 6 months, the prayer room's going to be running 24 hours a day, worship and prayer. Für 6 Monate, 24 Stunden am Tag, 7 Tage die Woche wird es Lobpreis und Gebet geben. With the focus on just giving God all that he deserves, everything that he's worthy of. Mit dem Fokus, Gott alles zu geben, was ihm gehört, was er wert ist. What an amazing time to just draw close. Was für eine großartige Zeit, den Schritt zu wagen und näher zu And kommen. the promise of the Lord is, he will draw close to us. Und es ist das Versprechen des Herrn, dass er dann nah zu uns ziehen wird. Maybe this should be a season we take really seriously. Vielleicht sollte das eine Zeit sein, die wir sehr, sehr ernst nehmen. Maybe even now, we just need to go ahead and decide, hey, you know what, I'm going to make some plans in my schedule. I'm going to be a part of that. Vielleicht, dass wir jetzt schon sagen, hey, ich werde in meinem Plan, in meinem wöchentlichen Plan Dinge verändern, dass ich Teil von dem sein kann. Because it's going to be powerful, guys. Weil es wirklich kräftig sein wird und He mächtig. will not ignore it Und when er- his children draw close. Und er es nicht ignorieren wird, wenn seine Kinder zu ihm kommen. Hebrews 10:22, it says, let us draw near to God with a sincere heart and with the full assurance that faith brings. Und in Hebräer 10 lesen wir, lasst uns hinzutreten mit wahrhaftigem Herzen in völliger Gewissheit des Glaubens.
So, we're talking about the things that we often exchange worship for. Das heißt, wir reden jetzt über Dinge, die wir ganz oft anstelle des Lobpreises The things we haben exchange worship of God for. So, und den Lobpreis Gottes, die Anbetung Gottes. the final thing we have here is tradition. Und die letzte Sache, der Punkt, den wir haben, ist Tradition. You know, these are the things that we like. These are the things that we're used to. Es sind die Dinge, die wir mögen, die Dinge, die wir gewohnt sind. Let me ask you something. Have you guys ever been a part of a church where they made one small minor change and then suddenly people left the church? Wart ihr schon mal Teil von einer Kirche, wo eine kleine Sache verändert wurde und Leute daraufhin die Kirche verlassen haben? I'm not talking about like they decided not to talk about the Bible anymore, or I'm not talking about big things. I'm talking about a small little minor thing. Ich rede nicht von großen Veränderungen, wie zum Beispiel, dass sich die Kirche entschieden hat, nicht mehr über die Bibel zu reden, sondern über kleine, relativ unwichtige Dinge. You know, they decided, let's get rid of those pews. Let's put some chairs in. Dass sie sagen, okay, wir haben jetzt keine Kirchenbänke mehr, sondern Kirchenstühle. And next Sunday, half the audience was gone. Und am nächsten Sonntag war die Hälfte der Leute weg. You know, that's what I'm talking about here. Or you know, another one would be like, you know, let's go with some contemporary music and not the hymns anymore. Something like that. Oder dass Leute sagen, okay, lass uns ein bisschen modernere Musik haben und nicht nur die Hymnen. We're talking about the traditions, the things that we really like, the styles, the methods that we personally like. Sondern wir reden über Traditionen, über Stile und Methoden, die nah an unserem Herzen sind, die wir mögen, die wir gewohnt sind. And these things are all valid. They're great, actually. Und es sind großartige Dinge. I mean, I love the different expressions and the different methods and the different ways that people use all over the world to worship God. Und ich liebe die verschiedenen Traditionen oder Methoden, die Art und Weisen, die wir überall auf der Welt finden, wie Leute Gott anbeten. But the reality is, if we are not careful, these things will take the place of our worship to God. Aber die Realität ist, dass wenn wir nicht vorsichtig sind, dass diese Dinge, dass wir sie eintauschen für die Anbetung Gottes. We find ourselves worshiping our traditions and not worshiping God himself. Wir finden uns an einem Platz wieder, wo wir unsere Tradition anbeten und nicht Gott selber. And Jesus spoke directly into this in Matthew 15. Und in Matthäus 15 hat Jesus selbst da hineingesprochen. He says, "And why do you break the command of God for the sake of your tradition?" Und das heißt, und warum übertretet ihr das Gebot Gottes um eurer Überlieferung oder Tradition willen? Thus you nullify the word of God for the sake of your tradition. Und so heißt, so habt ihr das Gebot Gottes um eurer Überlieferung oder Tradition willen aufgehoben. You hypocrites, Isaiah was right when he prophesied about Und das you. heißt, ihr Heuchler treffen, hat Jesaja von euch prophezeit, als er über euch geredet hat. So this is not worship. Und das ist kein Lobpreis. Oh, I forgot to read the rest of it. Sorry. So these are the people that honor me with their lips, but their hearts are far from me. Und das heißt, dass es dieses Volk ist, die mich mit meinem Mund und dieses Volk naht sich zu mir mit seinem Mund und ehrt mich mit den Lippen, aber ihr Herz ist fern von mir. And they worship me in vain, and their teachings are merely human rules. Und vergeblich aber verehren sie mich, weil sie Lehren vortragen, die Menschengebote sind. They worship me with their lips, but their hearts are far from me. Sie beten mich und sie ehren mich mit den Lippen, aber ihre Herzen sind fern von mir. So this is not worship. Und das ist kein Lobpreis. And so we've been talking a lot about the things that we exchange, the things that are not worship. Und wir haben jetzt viel darüber geredet, über die Dinge, die wir anstelle wahrer Anbetung haben. And today's message is, what is worship? What does God actually want? Aber die Predigt von heute ist, was ist Anbetung? Was will Gott wirklich? And we're going to move into now trying to answer these questions. Und jetzt wollen wir diese Frage beantworten. In Psalms chapter 50, we find something really special. In Psalm Kapitel 50 finden wir etwas sehr Besonderes. It's a prophetic psalm. Es ist ein prophetischer Psalm. So basically what that means is David is writing this psalm, Es heißt, dass David schreibt diesen Psalm, but he's not the one coming up with the ideas of what to put on paper. aber er ist nicht der, die Ideen hat von dem, was er gerade aufschreibt. God is speaking directly to David, and as David hears what God's saying, he's writing it on paper. Aber es ist Gott, der zu David spricht und so wie David es hört, schreibt er es auf. And in Psalm 50, we get just this amazing picture of what God is looking for. Und in Psalm 50 bekommen wir dieses wunderbare Bild davon, was Gott wirklich will, nach was er sucht. Psalm 50, verses 8 through 15. Es ist Psalm 50, die Verse 8 bis 15. So God is speaking
to the people. He says, look, I have no complaint about your sacrifices or the burnt offerings that you constantly offer. Und das heißt, deine Opfer wegen will ich dich nicht tadeln. Es sind doch deine Brandopfer stets vor mir. You know, God, he had set this system up. You know, at that time, there was a system of animal sacrifice that was done for sin, done for praise, all kinds of things like that. God set this system up. Und es ist Gott, der dieses System sozusagen aufgebaut hat, wie Opfer dargegeben werden. And he's basically saying to him, like right now, hey, look, guys, I have no complaints about this. Und er sagt gerade ihnen, hey, ich habe kein Problem mit den Sachen. You're doing it well. Ihr macht es gut. But in verse 9, Aber in Vers 9 it says, but I do not need the bulls from your barns or the goats from your pens. Aber in Vers 9 sagt er, dass ich will keinen Stier aus seinem Haus mehr nehmen, keine Böcke aus euren Hürden. You know, I'm really happy that you're doing this and you're being obedient to me, but just so you know, I don't really need it. Und er sagt, ich bin froh, dass ihr das macht, aber ich will es nicht mehr nehmen, ich brauche es nicht wirklich. For all the animals of the forest are actually mine anyways. Denn alle Tiere des Waldes, die gehören mir so oder so. And I own all the cattle on 1,000 hills. Und das ganze Vieh auf den 1000 Bergen gehört mir so oder so. I know every bird on the mountains and all the animals of the field, they're actually mine. Ich kenne alle Vögel auf den Bergen und alle Tiere auf dem Feld, die gehören mir. I appreciate it, you know, like, you know, and I know that you're bringing your tithes, but it's not because I was poor. Und ich tue das wertschätzen und ich bin froh, dass ihr einen Zehnten gibt, aber ich bin nicht arm, ich brauche es nicht unbedingt. I didn't actually really need your money. Ich brauche euer Geld nicht. You know, if I were hungry, I wouldn't tell you. Das heißt, wenn ich hungrig wäre, würde ich es euch nicht sagen. For all the world is mine and everything in it is mine. Denn das heißt, die ganze Erde gehört mir und alles, was da drin ist, gehört mir. Do I eat the meat of bulls? Do I drink the blood of goats? No. Das heißt, soll ich das Fleisch von den Stieren essen oder das Blut von den Böcken trinken? So he's saying, look, I appreciate what you guys are doing, but actually everything you're doing, I don't really need it. Und er sagt, hey, ich tue es sehr wertschätzen, was ihr alles macht, aber in welcher, ich brauche es nicht. And so these verses are beginning to raise a question, this question of, well, what does God not have? Und diese Verse, die bringen diese Frage auf. Okay, dann was ist es, was Gott nicht hat? And I want to challenge you that worship is actually giving God something he does not have. Und ich will euch herausfordern, und indem ich sage, dass Anbetung bedeutet, Gott etwas zu geben, was er nicht hat. And you say, wait. Theologically, that doesn't sound right, Aaron. God has everything. What are you talking about? Also Moment mal. Ganz aus einer theologischen Sicht betrachtet, hört sich das nicht so gut an. Gott hat doch alles. Listen to me. He gave something away. Aber ihr müsst verstehen, dass Gott etwas weggegeben hat. You know, he had it. He had all control of it. Er hatte die ganze Kontrolle davon. But he chose to set up a system where he would resist himself from taking control of it. Aber er hat ein System aufgebaut, wo er selber sich entscheidet, da nicht die Kontrolle davon zu übernehmen. So that we would take it and offer it back to him, and that would become our worship. So dass wir es nehmen und es ihm zurückgeben und dass das unsere Lobpreis wird, unsere Anbetung. So wouldn't it be good to know what are those things? What are those things that he wants us to offer back, right? Und jetzt wäre es nicht gut zu wissen, welches diese Dinge sind, die wir ihm geben können? Well, let's keep reading the same verses. Lass uns selber noch die weiteren Verse lesen. He goes on, he says, I don't need all those things. Er sagt, ich brauche diese Dinge nicht. But instead, make thankfulness your sacrifice to God. Aber er sagt, dass wir Gott Dank und Danksagung opfern sollen. You know, I would just love to hear how much you're thankful for the things I'm doing for you. Und er sagt, ich würde es einfach lieben zu hören, wie dankbar ihr seid für die Dinge, die ich euch gegeben I habe. would just love to hear your adoration towards me. Ich würde es lieben, eure Liebe zu hören und zu spüren. And then the next thing, and keep the vows you made to the Most High. Und dass wir die Gelübde erfüllen sollen, die wir dem Höchsten gegeben haben. You know, offer me. I would just love to have all of you. Just keep your vows to me. Und ich würde es lieben, alles von euch zu haben, dass ihr euer Gelübde einhaltet. And finally, call on me when you're in trouble. Und dass ihr dann mich anrufen könnt an einem Tag der Not. I want to be the one you run to. Denn ich will die Person sein, zu der du rennst. You know, but before you try to figure it all out on yourself, hey, call on me. That would be worship. Bevor du probierst, es selber irgendwie rauszufinden, was du machen sollst, komm zu mir. Das wäre Lobpreis. That's something I really want.
Das ist etwas, was ich wirklich haben will. So now we're going to just wrap it up with these 3 things. Und jetzt wollen wir zum Ende kommen mit diesen 3 Dingen. What does God really want? Was will Gott wirklich? Your thanksgiving with sincere affection. Deine Danksagung mit einer echten Hingebung. You know, like sincere affection. Mit einem aufrichtigen Herzen. You know, as a father, as a husband, I do a lot of things for my family. Und als Vater, als Ehemann tue ich sehr viele Dinge für meine Familie. There's a lot of labor work I'll do. Und es ist ganz viel einfach normale Arbeit. There's a lot of planning, fundraising I'll do for our family. Es ist viel, was ich plane, wo ich ein Support-Team aufbaue. And the whole time I'm doing it, I'm not doing it so that they would, you know, try to pay me back or, you know, pick up their slack a bit and do their job as well. Und ich mache das nicht, dass meine Kinder mal ein bisschen aktiv werden und ein bisschen was zurückzahlen oder ein bisschen was helfen mit ihren Arbeiten. No, I do it because I love them. Nein, ich mache es, weil ich sie liebe. And you know what I actually really want? Und wisst ihr, was ich wirklich will? Just their thanks. Einfach ihr Dank. Something about it just means so much to me. Like when my family, the ones who are the closest to me, recognize what I'm doing and they just say, Papa, thank you. Es ist etwas Wunderschönes darin, wenn meine Familie, die nah bei mir sind, erkennen, was ich tue und sagen, Papa, danke. A few weeks ago, I was building our kitchen into our new flat here. Vor ein paar Wochen habe ich unsere Küche in die neue Wohnung hier eingebaut. And it's a lot of work, as you guys know. Und es ist sehr viel Arbeit, ihr wisst es wahrscheinlich. And you know, plumbing is probably my least favorite thing in the whole world. Und wirklich, Klempnern ist etwas, was ich wahrscheinlich die Sache, die ich am wenigsten mag in der Any Welt. plumbers in the room, respect. Klempner im Raum, großen Respekt. And I was underneath the sink doing the plumbing. Und ich war unter dem Spülbecken und habe probiert, das alles zu, And my daughter fähig zu came machen. in because she probably heard me shouting. Und meine Tochter kam rein, weil sie mich wahrscheinlich schreien hat hören. And she said, Papa, what are you doing? Und sie hat gesagt, Papa, was machst du da? And so I just said, underneath the sink, I said, well, I'm building a kitchen for you. Und dann lag ich unter dem Spülbecken und habe gesagt, ich baue eine Küche für dich. And she responded with the best response I could have ever gotten. Und sie hat mir die beste Antwort gegeben, die sie mir je hätte geben können. She said, Papa, you're the bestest Papa in the whole world, and I love you, and I love you, and I love you. Und sie hat gesagt, Papa, du bist der beste Papa in der ganzen Welt und ich liebe dich, ich liebe And dich, you ich know, liebe dich. I was just like, I'm ready to do some more plumbing. Und ich habe gedacht, ich bin bereit für noch mehr Klempnerarbeiten. It was totally unexpected, but everything I ever wanted, you know? Es war komplett unerwartet, aber es war alles, was ich wollte. And could it be that this is exactly what our God wants? Und könnte es sein, dass es genau das ist, was unser Gott will? That he actually doesn't want us to do anything for him. He just wants us to show him how much we appreciate him. Dass es nicht darum geht, dass wir irgendetwas für ihn machen, sondern dass wir ihm zeigen, wie sehr wir ihn schätzen. That today, as we're walking around and we look up in the sky and we see that big, bright, shiny thing called the sun, Dass wenn wir heute rauslaufen, diese große, helle Sache sehen im Himmel, die wir Sonne nennen, that we just say, wow, God, that is so cool. dass wir sagen, wow, Gott, das ist so cool. You know, that the next time we take a breath, Dass das nächste Mal, wenn wir einen tiefen Atemzug nehmen, we just say, man, God, you gave that to me. Thank you so much. dass wir sagen, Gott, danke, dass du mir das gegeben hast. You know, in 2 Chronicles chapter 16, it says this. Im 2. Chronik, Kapitel 16, lesen wir das Folgende. Hey, guys. It says that the eyes of the Lord are searching the whole earth. Das heißt, dass die Augen des Herrn die ganze Welt durchsuchen. I want you to think about this. God is right now, he's searching the whole earth Ihr müsst das euch mal vorstellen, dass Gott die Welt anschaut, in order to strengthen those whose hearts are fully committed to him. um die zu ermächtigen, deren Herzen ungeteilt auf ihn gerichtet sind. He's looking for our affection. Er schaut nach unserer Zuneigung. Er sucht nach unserer Zuneigung. And we need to figure out a way to express it to him. Und wir müssen einen Weg finden, ihm das zu zeigen. Final 2 points here, guys. Und die letzten beiden Punkte. What does God really want? Was will Gott wirklich? Control of our life. Kontrolle über dein Leben. Remember, it said to fulfill the vows. I would love you to fulfill your vows. Denn erinnert euch daran, es hieß, dass wir unsere Gelübde erfüllen sollen. And God wants us to make a vow. He wants us to offer him our whole life. Gott will, dass wir dieses Gelübde ihm geben und unser Leben hinlegen. At some point, he wants us to stop this
casual relationship with him where, like, yeah, I go to church sometimes and, I'm kind of a part of this group. I talk about him in my personal home. I never really talk about him at work. Und dass wir irgendwann von dieser ganz lässigen und offenen Beziehung, wo wir dann sonntags in die Kirche gehen und daheim ein bisschen über ihn reden, aber eigentlich nie wirklich auf der Arbeit ihn erwähnen. Sometimes I read the Bible when I'm thinking about it, and there's this occasional time when I pray. Und manchmal lese ich die Bibel, wenn ich gerade dran denke, und ab und an bete ich auch. And at some point, God wants us to stop dating him. Und irgendwann will Gott, dass wir aufhören, ihn zu daten. And he wants us to walk an aisle, put a ring on, and give him our life. Sondern dass wir den Gang runtergehen, einen Ring an unseren Fingern machen und ihm unser Leben geben. This is our worship to him. Das ist unser Lobpreis für ihn. Romans 12, it says this. In Römer 12 sagt es Folgende. Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your true and your proper worship. Das heißt, ich ermahne euch nun, ihr Brüder, angesichts der Barmherzigkeit Gottes, dass ihr eure Leiber und Leben darbringt als lebendiges, heiliges, Gott wohlgefälliges Opfer. Das ist euer vernünftiger Gottesdienst oder eure Anbetung. And finally, the third thing mentioned in that verse that we read in Psalms 50. Und die dritte Sache, die wir gelesen haben in dem Psalm 50. What does he want from us? Was will er von uns? He wants us to include him in our lives. Er will, dass wir ihn in unser Leben mit einbeziehen. He said, when you get in trouble, call on me. Er hat gesagt, hey, wenn ihr am Tag der Not, wenn ihr Probleme habt, ruft ihn an. He wants to be in every part of our life. Er will in jedem Teil von unserem Leben sein. He wants to be a part of our drive to work in the mornings. Er will Teil von der Fahrt sein zur Arbeit hin am Morgen. He wants to be a part of our plans for our families. Er will Teil von unserem Plan als Familie He sein. wants to be a part of our finances. Er will Teil von unseren Finanzen sein. You remember we read those verses in Deuteronomy. He is a jealous God. Erinnert euch an die Wörter im 5. Mose, die wir gelesen haben, dass er ein eifersüchtiger Gott And it's ist. worship when he gets to be a part of our whole life. Und dass es Lobpreis ist, wenn er Teil von unserem ganzen Leben wird. So you put all these things together. Und jetzt nimmst du diese ganzen Dinge zusammen. Make it simple. Du machst es ganz einfach. What is God wanting from you? Was will Gott von dir? He wants relationship with you, with me. Er will Beziehung mit dir, mit mir. This is our worship unto him. Das ist unser Lobpreis für ihn. Amen. Amen. Let's close our eyes for a minute. Lass uns unsere Augen schließen für einen Moment. And before we think about what we're going to eat for lunch today, Und bevor wir darüber denken, was es heute zum Mittag gibt, just before we start moving around, just right here for a moment, can we just close our eyes and be still? bevor wir wieder loslegen, lass uns einen Moment nehmen, unsere Augen schließen und zur Ruhe kommen. And I just want to ask a question. Und ich will eine Frage stellen. Where is God? Wo ist Gott? I want you to think about that for a minute. Ich will, dass ihr da einen Moment darüber nachdenkt. In your life, where is God right now? In deinem Leben, wo ist Gott jetzt in dem Moment? Where is he on that list? Wo ist er auf dieser Liste? If you want to just take a moment, just maybe talk to God about that. Ich würde gerne, dass wir uns einen Moment Zeit nehmen und mit Gott darüber reden. Maybe there's some reordering that needs to take place. Vielleicht müssen Dinge etwas neu geordnet werden. We could do that now. We could just begin to tell him what we want to do, how we want to change. Ihr könnt es auch jetzt machen. Fangt an, mit ihm zu reden, darüber zu reden, wie sich Dinge verändern müssen. Or maybe you're here and you say, he's actually never even been on the list. Oder du bist hier und sagst, vielleicht war er noch nie auf der Liste. And your salvation is actually when we reorder that list and we put him on top. Und es ist die Errettung, dass wenn wir diese Liste neu ordnen und er auf die Nummer 1 kommt, Right now, it's just such a wonderful time to do that. jetzt ist gerade so ein wunderbarer Zeitpunkt, das zu tun. So just take a moment to talk to him. Also lass uns einen Moment Zeit nehmen und mit ihm darüber zu reden. Father, you are the desire of our hearts. Vater, du bist das Verlangen unseres Herzens, unserer Herzen. We want
give you all the praise and adoration you deserve. Wir wollen dir allen Lobpreis und alle Anbetung geben, die du verdienst, Herr. Father, forgive us for the times when we replace you. Vergib uns für die Zeiten, wo wir dich ersetzt haben. It's not intentional. Es war nicht absichtlich. You are our God. Du bist unser Gott. You are the one we want to be devoted to. Und du bist der, dem wir hingegeben sein wollen. And we welcome you in our life. Und wir heißen dich in unserem Leben willkommen. In Jesus' name we pray. In Jesu Namen beten wir. Amen. Amen.